Jetzt geht's los und ihr merkt schon, zack, das Heck bricht aus und schaukelt's ganz schön. Ich gebe euch einfach mal ein paar Tipps, dann ist die Situation auch unter Kontrolle. Wenn ich in diese Situation komme und ich sehe, da geht es sehr steil bergauf, muss man eben einfach versuchen, das Gas wirklich zu halten. Sollte das jetzt nass sein oder rutschig oder vielleicht ein bisschen loser Untergrund, dann habe ich eben unser ETS-System zur Verfügung. Das heißt, wenn dann ein Rad anfängt durchzudrehen, dann würde das ETS die Kraft von dem einen Rad, was durchdreht, zu dem Rad hin verteilen, wo eben Traktion da ist. Und das Ganze im Zusammenspiel mit dem sogenannten ASR, der Antriebsschlupfregelung, schafft es dann eben, dass selbst bei rutschigem Untergrund ich mit guter Traktion auch mit einer angetriebenen Achse so eine Steigung sehr, sehr gut durchfahren kann. Das Ganze probieren wir jetzt mal aus. Wir nehmen Fahrt auf. Ich versuche möglichst eine Gaspedalstellung konstant zu halten. Und jetzt sind wir mitten in der Steigung. Was ist jetzt aber, wenn ich in so einer extremen Steigung anhalten muss? Und das probieren wir jetzt aus. Wir bleiben mal stehen. Und ja, wenn man jetzt zum Stehen kommt, merkt man schon, das ist sehr, sehr extrem, wie wir hier gerade in der Schräglage sind. Jetzt habe ich auch wieder ein System zur Verfügung, was ganz wichtig ist in so einer Situation, nämlich die Berganfahrhilfe. Wenn ich jetzt von der Bremse weggehe, rollt mein Fahrzeug eben nicht direkt nach hinten zurück, was natürlich in so einer Steigung sehr unangenehm wäre, sondern das Fahrzeug wird automatisch gehalten, so für 2 Sekunden ungefähr. Und in der Zeit kann ich dann eben aufs Gas gehen und versuchen, aus der Situation wegzukommen und eben den Berg entsprechend hochzufahren. Ich gehe von der Bremse und aufs Gas und ihr seht, jawohl, Fahrzeug beschleunigt und wir kommen selbst aus so einer extremen Steigung mit einem wirklich schweren Anhänger mit Hilfe der Systeme und mit der richtigen Arbeit des Fahrers auch gut wieder weg.